Immer mehr KI-Entwickler warnen etwa vor der Unkontrollierbarkeit der KI. Dieser Eindruck kann jedoch nur entstehen, wenn ein Entwickler zwar programmieren kann, jedoch die grundlegende Mathematik nicht verstanden hat. Auch Alex programmierte bereits in seiner Jugend und entdeckte erst danach seine Begeisterung für Mathematik und stellte fest, dass nur wenige in der Lage sind zu verstehen, wie ein digitales System tatsächlich aufgebaut ist und wo seine Grenzen sind. Die Langton-Ameise ist ein 1986 durch den theoretischen Biologen Christopher Langton entwickeltes Computermodell eines primitiven Organismus. Die einfache und theoretisch unendlich große Welt der Langton-Ameise besteht aus quadratischen Spielfeldern, welche schwarz oder weiß sind. Die Ameise beginnt auf einem beliebigen Feld und wird in eine der 4 möglichen Richtungen gedreht. In jedem Spielzug dreht sich die Ameise, wenn sie auf einem weißen Feld steht, um 90 Grad nach rechts, auf einem schwarzen nach links. Nun kehrt sie die Farbe des Feldes, auf welchem sie sich befindet, um und bewegt sich sodann in der vorherbestimmten Richtung ein Feld weiter. Das System lässt also keinen Raum für Zufälligkeiten. Der Anfangsaufbau bestimmt alle folgenden Spielzüge und der Verlauf kann beliebig oft exakt genauso wiederholt werden. Dennoch kann das Verhalten nicht durch eine einfachere Rechenvorschrift vorhergesagt werden. Die einzige Möglichkeit herauszufinden, wie das Spiel nach einer bestimmten Anzahl von Zügen aussehen wird, besteht darin, es laufen zu lassen. Die Langton-Ameise macht den wesentlichen Unterschied zwischen Vorherbestimmtheit und Vorhersagbarkeit greifbar. Sie zeigt auf, dass ein Vorgang auch dann nicht zwangsläufig vorhergesagt werden kann, wenn er exakt bis in alle Einzelheiten vorherbestimmt ist. Dies erklärt unter anderem, warum eine sogenannte KI sich lebendig und individuell zu verhalten scheint. Und wenn dies bereits für einen solch einfachen und in sich geschlossenen digitalen Prozess wie die Langton-Ameise der Fall ist, was könnte das für die komplexen Vorgänge in der Natur bedeuten? Besonders bemerkenswert: Sind zu Beginn alle Felder weiß, erzeugt sie in den ersten 104 Zügen symmetrische Figuren und beginnt dann ein völlig chaotisches, sich ausbreitendes Bild zu erzeugen. Nach ca. 10.000 Zügen beginnt sie plötzlich eine geordnete, regelmäßige Struktur zu zeichnen, welche sich unendlich fortsetzt. Niemand würde vermuten, dass und wann dem Chaotischen ein geordnetes Verhalten folgt. Hier wird ein fundamentales Naturprinzip veranschaulicht. Zwischen 2 geordneten Zuständen wird stets eine Phase des Chaos durchlaufen. In der Mathematik und Nachrichtentechnik ist dieses Prinzip wohl bekannt. Weniger bekannt ist jedoch, dass es sich auf alle Lebensbereiche übertragen lässt. Eine Raupe etwa löst sich in der Verpuppung zu einem formlosen Brei auf. Daraus entsteht dann schließlich ein Schmetterling. Kann es sein, dass Abläufe in deinem Leben und deiner Entwicklung ebenfalls dem Ordnung-Chaos-Ordnung-Schema folgen?